Hallo bei Life is Strange Before the Storm hier mit. Ich finde Chloe. Ich finde Chloe gerade wirklich. Einfach nur wirklich. Sieht unglaublich gut aus. Hier ist das Skript. Das sollten wir uns vielleicht mal anschauen, ja? Seriously have to memorize all of this? Thanks, Rachel. Oh, muss ich mir das wirklich merken? Der Sturm. Akt 1, Szene 2, Prospero. Durch höchst seltsame Fügungen hat Fortuna uns Feinde an diesen Strand geführt. Prospero wirkt Schlaf auf mir hören. Frage jetzt nicht weiter, du neigst zum Schlafe, dieser Schlaf ist gut. Gib ihm nur nach. Ich weiß, du kannst nicht anders. Miranda entschlummert. Entschlummert, so ein schönes Wort. Hierher, mein Diener, komm, ich bin jetzt bereit. Nahe dich, meine Ariel. Ariel, komm. Auftritt Ariel. Ariel. Heil, große Herrin und Meisterin, heil, ich komme, um dein Wink zu dienen. Okay, heil, große Herrin und Meisterin, heil. Oh je. Oh Gott. Heil, große Meisterin, heil. Sollte ich mir das? Ja, ich habe einen Blog und da schreibe ich das. Heil, große Meisterin, heil. Heil, große. Ich habe jetzt nur mal so. Und dann sagt, hast du Geist? Nee, hast du Geist, den Sturm? Hast du den Sturm, wie es befahl, vollbracht? Ariel, ich entehrte das Schiff des Königs. Schiff. Entehrt König. Das sollte doch reichen, oder? Wahrscheinlich müssen wir mal die passenden Antworten geben. In jeglicher Kajüte sprühte ich Verderben. Der Schwefeldampf, das laute Krachen schien, den mächtigen Neptun zu erschüttern. Mein wackrer Geist, wer war so fest, so standhaft, dass ihm der Sturm nahm, ihm nicht die Besinnung. Nicht eine Seele hätten wir da noch im Angebot. Nicht eine Seele, der Sohn des Königs. Sohn und König Ferdinand. Er sprang zuerst, schrie: Hölle ist los auf ihr Teufel hier, all ihr Teufel hier. Oh Gott. Also, ich war ja noch nie für sowas, ne? Oha, sind sie unversehrt? Ariel, kein Haar gekrümmt. Haarkrümmen? Ja. Haarkrümmen hätten wir im Angebot und noch mehr Arbeit. Noch mehr der Arbeit gibt's. Noch mehr Arbeit? Warte, ich muss hier doch mal. Noch mehr Arbeit. Noch mehr Arbeit. Lasst an dein Wort mich mahnen. Was? Oh Gott. Dann hätten wir meine Freiheit? Na, das ist ja aber einfach. Meine Freiheit und meine noble Meisterin? Meister kann ich bestimmt nicht mehr lesen. Ist es jetzt fertig? Ist fertig. Meine, vielleicht sollte ich mal das hier noch ausschreiben, entschuldigt. Meine noble Meisterin. Und meine Freiheit, als ob ich das hier noch lesen könnte. Nicht eine, was habe ich denn hier? Jetzt kann ich meine eigene Schrift schon gar nicht mehr. Nicht eine. Ich werde schon hinbringen. Okay, das Skript. Alles klar, Chloe. Das schaffen wir. Oh, wir schaffen erstmal Graffiti hier hin. When life gives you lipstick, use it to tag shit. Den Tod oder Tra. Got it. Ich sehe eigentlich mit uns immer redet gar nicht. Oh. Tragödie. Rachel thinks this is a comedy, but it's a tragedy for me. Den hat man, ne? Why does it feel like Steph is mocking me from afar? Macht sie bestimmt nicht. The only thing worse than looking at spandex is being forced to wear it. Okay, hier steht jetzt nichts mehr rum. Kommen wir jetzt hier raus, hier ist auch nichts mehr. Linke Maus muss ich hier? Okay, dann gehen wir mal hier raus. Okay, schaffen wir schon. Wir schaffen das. By accident most strange, bountiful fortune hath mine enemies brought to this shore. Here, cease more questions. Thou art inclined to sleep. Tis a good dullness, and give it way. I know thou canst not choose. Come away, servant. Come.
Ah, shit. I'm on. Oh, that's you. I am ready now. Get up there. Approach, my Ariel. Come. Damn it. Oh, yeah. No problem. I've got this. I just walk to Rachel and say my line. Na, zum Glück sind die Leute unten nicht. Kann ich jetzt noch hier Unsinn anstellen? Will ich aber, glaube ich, nicht, oder? I wish I could throw that at Rachel for getting me into this. Die Kulisse sieht da toll. Warum kann ich mir die Sachen nicht angucken? Was ist das denn für ein Unsinn? Hey, I sat here yesterday. Super! Ich meine, hier oben rumlaufen kann. Ugh, that killed my eyes! Okay, da sitzen Leute. Da steht... Warte, Rachel, so... Sick lightning. I bet Elamon could cast that. Mit einer Aufführung erstmal nicht anschauen. Könnte nicht Döver gerade sein, tatsächlich. I'm definitely supposed to do something with this. I want to play her part. So, jetzt legen wir aber mal hier los, würde ich sagen. Rachel looks way too pleased with herself for getting me into this. All hail, great mistress. I come to answer thy best pleasure. Most fearless, generous spirit. Hast thou performed to point the tempest that I bade thee? Der tosendste Sturm aller Zeiten. Ich schuf einen Sturm. Ich entehrte das Schiff des Königs, natürlich. I boarded the king's ship. In every cabin, I flamed amazement. The fire and cracks of sulfurous roaring, the most mighty Neptune seemed to besiege and make his tremble. My brave spirit, who was so firm, so constant, that this coil would not affect his reason. Not a soul. The king's son, Ferdinand, was the first man that leaped from his ship and cried. Oh nein, das habe ich mir nicht aufgeschrieben. Nein, warum denn? Er schrie, die Hölle ist voll. Die Hölle ist los. Die Hölle ist hier. Scheiße. Die, was? Die Hölle ist voll? Cried, hell is here, and all the devils are here, because das war nicht richtig. Hell is here. Close enough. Oh, scheiße. What are they, Ariel? Safe? All right. I guess this is when I'm supposed to walk somewhere. Oh mein Gott. Wie gut ich mir das Skript durchgelesen habe. Ja, wo sollen wir denn hinlaufen? Hakrim? Also, vielleicht. Ich laufe dahin. Oder laufe ich? Ich laufe hier zum Schiff. Chloe, stand hier. Okay, mach ich. Not a hair perished. And as thou badest me, I have dispersed them about the isle. In Truppen? In troops. Bravo. Ariel, thy charge exactly is performed. But there's more work. Mehr Arbeit? Mehr Zeilen? Mehr Zeilen? Nee, mehr Arbeit. Is there more toil? Let me remember thee what thou hast promised. How now? What ist thou canst demand? Meine Freiheit. Es reicht. Gleichberechtigung. My liberty. Indeed. Oh, thy Mason. Liberty? Nay,
This, most of all, I will not grant. That's not her line. Is it? What's going on? Was machen wir jetzt? Sagen wir irgendwas? Wir machen mal mit, keine Ahnung. Thou assured my freedom. Didn't thou? I never said how dearly I hold thee. My habit's been to keep my soul well draped. Oh, right, shit. Most loyal spirit, companion, and friend. Is acting in my service not replete with excitement, amusement, and delight? Of course, mistress. Most truly, it is so. Mr. Keat, they're way off script. It's magical. Then why, I pray you, wish you to be free? Oh, why? Willkommen in Rachels Leben, das sehr seltsam ist. Aufregung ist nicht Glückseligkeit. Aufregung vergeht. Excitement's a mere counterfeit of bliss. These storms and these adventures. I prefer to know thou still cared for my plainest self. I have thee in my grasp. I will not bend. I will not see thee flying forth alone. The envy would be more than I could bear. Dann laufe ich fort, dann komm mit mir. Was geht hier gerade ab? Dann laufe ich fort. Dann komm mit mir. Ich komme mir gerade bei der Antwort nicht richtig vor. Läuft Chloe vor Rachel vor? Dann komm mit mir. So come with me. Is that not in thy power? Spirit, take my hands. Most faithful friend. For but a little longer, I beseech. Continue in thy service to my schemes. And when they are complete, I swear to thee, we shall fly beyond this isle. The corners of the world are mere prologue. I'll seek to make thy happiness so great that e'en the name of liberty's forgot. What sayest thou to my most hopeful wish? Say yes! Yes, I am most pleased. Your duty done for now, so go forth hence with haste. I've work to do. Thanks, Chloe. Well done. An admirable effort. And the ending, absolutely transformative. I am humbled. No problem. What the hell just happened? Was that real? Shake it off. Come on. We'll visit Caliban, my slave. 'Tis a villain, sir. I do not love to look on. He does make our fire, fetch in our wood. What ho! Slave! Caliban! Come forth, I say! As wicked do as e'er my mother brush with raven's feather. From unwholesome fen, drop on you both. A southwest blow on ye, and blister you all o'er. Thou poisonous slave, got by the devil himself, filth as thou art. I have lodged thee in mine own cell, till thou didst seek to violate the honor of my child. Oh ho, oh ho, would it had been done,
thou didst prevent me, I had peopled else this isle with Calibans. Fetch us in fuel, and be quick. So, slave, hence. Where should this music be? In the air or the earth? This play is super intense. What is it? A spirit? It carries a brave form, but it is a spirit. No, wench. It eats and sleeps and hath such senses as we have. I will resist such entertainment. Put thy sword up, traitor! Do you love me? O heaven, O earth, bear witness to this sound. I, beyond all limit of what else in the world, do love, prize, honor you. His tears run down his beard like winter's drops from eaves of reeds. Go release them, Ariel. My charms I'll break. Their senses I'll restore, and they shall be themselves. Now my charms are all overthrown, and what strength I have's mine own. Pray, release me from my bands, with the help of your good hands. Was that fun? You're so dead. Yeah? How dead? Hella dead. Sie hat hella gesagt. Hella dead. Oh, oh. Sarah. Hat Rachel eigentlich zu Chloe jetzt gerade gesagt, während des Stückes, ich halte dich an der langen Leine, mach, was ich möchte, und dann können wir wegfliegen? Oh my god, Keaton's face behind you when you walked on stage? I was shitting myself. In the dead old night, I'll meet you in my sleep. He was shitting himself. That dude owes me. In the morning light, you wake up. Like a dream come true, I'll take you where I roam. And follow you back home. Tell me you can. My dear, what if I told you that the entire fate of our production rests upon your slender shoulders. I've never had an experience like that on stage. Yeah, right? You know, you. Like, seriously. I love nights after a show. Is it always like this? Oh, totally. It's such a high. No more nerves, just the adrenaline. So, first timer, are you proud of yourself? Hey Rachel, du hast mein Hemd an. Ja, eindeutig, eigentlich erleichtert. Mach mir Sorgen.
Jetzt nochmal ganz kurz zu dieser seltsamen Aufführung. Was war das denn von Rachel? Das war sehr manipulativ und sehr gut gespielt, aber zur Hölle, für mich hat sie zu Chloe gesagt, vertrau mir, ich halte dich an der langen Leine, aber was dann passiert, weiß ich noch nicht. Gib mir Zeit und dann können wir machen, was wir wollen. Es tut mir so unendlich leid, aber ich vertraue irgendwie Rachel nicht, keine Ahnung warum. Das ist so ein tolles Persönchen eigentlich, ne? Aber keine Ahnung, ich weiß, sie tut Chloe total gut, aber... Oh. Aber im Endeffekt zerstört sie Chloe noch mehr. Das ist so seltsam. Und irgendwie muss Rachel ja noch in diesen ganzen Sumpf noch mit mehr reinkommen, ne? In diesen ganzen Scheiß mit Nathan und dem ganzen Vortex Club und den ganzen Schnallerradatsch da. Obwohl der Vortex Club ja auch erst richtig so seine Auferlebung hat, als Rachel weg war, ne? Darüber freute sich ja immer Victoria so sehr. I think I'm just happy it's over. The last 12 hours have been freaking intense. You've gone through so much shit today. Right now is pretty good. Okay, the whole show was good. I admit it. Yeah. It was magical. Was Albernes sagen, etwas Liebes sagen, ihre Hand halten. You wanted to skip town and never look back. Like I said last night, let's do it. I know. I've been thinking about that all day. But that was... Don't say it was just a crazy thought. You mean it. I can tell. You want this. Yeah, but like, eventually. Let's go now. Didn't we already agree on stage? We can't just... Why not? Haben wir uns schon auf der Bühne geeinigt? Ich weiß nicht, warum ich das so falsch verstehe. Vielleicht, ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Mitten im Nirgendwo? Eltern? Geld? What about money? I thought you were a high-rolling criminal now. Ich gab das Geld weg. I collected the money Frank wanted, but then I gave it back to Drew instead. It sounded like he needs it more. No shit. But man, I'm not looking forward to what Frank has to say when he finds out. We'll figure it out, Chloe. Anyway, I've got more than enough to start us out. I always get birthday money from my dad. Or should I say, hush money? Any more questions? Okay, du gewinnst, Rachel. Fine then, drama queen. Where are we going? You tell me. What uniquely twisted location does Chloe Price plus Rachel Amber equal? Die offene Straße, Los Angeles, New York. Oh, sorry, ich passe Los Angeles, glaub mir, Mädels. Why don't you show me L.A.? Perfect. 60 degrees every night. You and me on the Santa Monica Pier. Gorging on food truck food.
smoking up, looking at the moon shining on the waves. And a beautiful blonde man will sit next to us and smile at you. Yeah, okay. He'll say, I like your eyes. And I'll say, back off. She's with me. You're full of shit. I love this time of night. Don't you just feel like everything's possible? Rachel, stop. If you don't mean this, it's just making me feel like shit that this life you're describing isn't going to happen. For fuck's sake! I've never been more serious in my life. Chloe, what would it take to convince you? Was? Dein Armband, ein Kuss, ein Tattoo. Ha, gut. Ich weiß, was, glaube ich, 90% der Leute, die dieses Spiel spielen, jetzt drücken werden. Und ich werde es nicht drücken. No way! Armband oder ein Tattoo, ne? Ach komm, das ist mir zu. Das ist mir ein bisschen. Das Armband, ne? Chloe legt. Also im normalen Life is Strange legt Chloe unglaublich viel Wert auf dieses Armband. Obwohl Frank ja irgendwann auch dieses Armband hat. Ein Tattoo. Aber Rachel hat auch ein Tattoo, ne? Komm, ein Tattoo! Give me a promise. In ink. Like a contract? Nope. This is temporary. The deal is, you get it done for real. Then, I'll believe you. Tja, Roger. What if I said let's leave tonight? Dann regnet's Asche. What is this? Go sneak some clothes and stuff from my house. For you or for me? I gotta say, my clothes look damn good on you. Cool. Let's do it. And then we'll get the hell out of Arcadia Bay. Fuck yes. Was war's, Chloe? Ihr habt doch nie wirklich geglaubt, dass ich die Bären sich küssen lasse. Machen alle. Wahrscheinlich. Nettes Haus. Sehr panisch. Etwas alt, dunkel, aber voll cool. Ich mag sowas unglaublich. Oh, you're home. Rose, Rachel's home. And she brought her new friend. Oops.
Our star returns. You're just in time. Dinner's almost ready. Chloe, was it? Das war es. Das ist... Nailed it. I must have been pretty memorable. You were. I get the sense that you're used to making an impression. Rachel, honey, you were resplendent tonight. Thanks. Chloe, you must join us for dinner tonight. She must? I must? Of course. I made chicken a la king. I'm sure you both acted up quite the appetite. Auf dem Weg nach draußen nicht hungrig. Thanks, but I was just gonna stop in for a sec and then bounce. Oh, did you have other dinner plans? Dinner plans? I always thought dinner was something that just sort of happens. Chloe, I know we didn't exactly meet each other at our best this morning, but with you and Rachel becoming such fast friends, I insist you join us for dinner. Don't you agree, Rachel? Yes, of course. Chloe, would you join us for dinner, please? Of course. Great. I just need to wash off. Then I'll be right down. Don't be long. In meantime, perhaps you can help me with the table, Chloe? Klar. Sure thing, Mrs. Amber. Okay, I'm gonna go pack. After dinner, we can make our break. You cool down here? Na klar. Totally. Your parents love me. They're good at coming off that way, but don't let your guard down. And Chloe, we just need to make it through dinner. Try not to say anything that, you know... That I would normally say. Exactly. Just some quality time with the Ambers. What could possibly go wrong? Oh ja, was könnte bloß schief gehen? Keine Ahnung. Was ist hier denn los? Wir gucken erstmal, was Steph schreibt. Ich habe gehört, du warst im Sturm. Ja, war irgendwie eine große Sache. Das glaube ich. Alle sagen, die Aufführung war super. Du bekommst heute Medaillen für 2 gute Taten. Drew, geht's gut. Mikey wird dich auf dem Laufenden halten. Oh, scheiße. Sag den beiden, dass ich sie anfeuere. Okay, dann haben wir hier noch. Max, gerade als ich dachte, der Tag konnte nicht dramatischer werden. Moment, von Anfang an. Rate, wer Rachel unter Drohung setzen und ihre Rolle klauen wollte. Keine Sorge. Rachel und ich haben es Victoria mit gleicher Münze heimgezahlt. Leider endete das Drama damit für mich nicht. Die dusselige Juliette steckte wegen dem Feuer fest und ich... Jetzt. Sagen wir einfach, es gibt genau eine Person auf diesem Planeten, die mich dazu bringen kann, ein Kostüm anzuziehen und vor einem Publikum voller Leute, die ich nicht ausstehen kann, Shakespeare aufzuführen. Und sie stand genau im falschen Moment direkt neben mir. Chloe, die mit dem Scheißleben. Hell empty. Ach, die Hölle ist leer. Ist das auch immer noch? Anscheinend. Max, ich habe überlebt, nur falls du die Sorgen gemacht hast. Hast du nicht. Aber es war nicht einfach. Ich musste mich daran erinnern, was ich zu sagen habe, wo ich hin musste und nicht dem Publikum den Mittelfinger zu zeigen. Ich werde nicht lügen. Ich hatte es voll drauf. Nachdem ich die dumme Schminke und die blendenden Lichter überwand und mich darin verlor. Ich schätze, beim Schauspielern geht es darum, den Rest der Welt zu vergessen und ganz im Moment aufzugehen. Wenn ich bei Rachel bin, fällt mir das leicht. Wir änderten den Verlauf des Stücks. Etwas und erschufen ein besseres Ende, wo wir zwei zusammen von der Insel kommen und gemeinsam in den Sonnenuntergang segeln. Nimm das, Shakespeare. Wird das echte Leben auch so super? Die Zeit wird zeigen. Chloe, das lyrischste Luder der Stadt. Oh Mann, hier haben sie ihre Walk of Fames. Max, die Zeit hat es gezeigt und wie sich herausstellt, ist das Leben keine Bühne. Es ist so viel besser. Wir verschwinden heute. Bumm, leb wohl, Arcadia Bay. Wir fahren nach Los Angeles, der Heimat der Filmstars, das abgefahrene Marihuanas. Und egal, es ist nur wichtig, dass es nicht hier ist. Ich glaubte Rachel erst nicht. Es ist nicht so, dass ich ihr nicht vertraue, aber sie verliert sich gerne im Moment. Sagen wir einfach, wir schufen eine dauerhafte Bindung.
Nun, fast. Ich zeichnete mit meiner Marke ein Tattoo auf ihrer Hand, das sie versprach, sich stechen zu lassen. Dann weiß ich, dass unsere Entscheidung steht. Vielleicht will ich auch eins. Nach einem kurzen Nap bei Rachels Haus geht's los. Wenn du das nächste Mal von mir hörst, bin ich nicht mehr an Acadia. Genau wie du. Chloe, der es so viel besser geht. Das ist der Leuchtturm. Warum ist der da? Soll es der L.A. Zoo sein? In dem war ich nicht drin, ne? Okay. Und es fehlt eine Person. Ich glaube, ich weiß, wer die Person ist. Okay. Ich würde sagen, ich bin erstmal den Part und dann gucken wir uns hier... Ich mag das Haus. Ich mag das irgendwie, so ein Stil. Keine Ahnung, warum. Dann sehen wir uns im Haus der Embers wieder. Oh Gott, ist das seltsam. Und ja, dann vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Part. Bis dann. Tschüss. Hold your breath and take your time. Don't wanna lie, don't wanna cry. It's a long way, but I'll stay strong.